Hallo Leute und willkommen zu einem weiteren Video von Star Stable. Es ist wieder Mittwoch, das heißt, es hat ein Update gegeben. Neu ist reingekommen vier Fellfarben, zwei Kriolos und zwei Shire. Und das Bogenschiessen. Da bin ich jetzt auch gespannt, wie das ist. Da stehen die neuen Fellfarben schon. Oh, sind die toll. Wie cool. Aber ich mache zuerst Quest. Mal schauen. Das Bogenschiessen interessiert mich jetzt eigentlich nicht, aber ich mache es einfach, weil es halt eine Quest ist. Was? Robin von Gut und Ziel. Robin Gut. Okay. Machen wir das einmal. Das geht viel. Cool. Also, wie geht das? Okay. Also man muss nicht genau sein, das ist schon mal gut. Interagieren, okay. Und das war nicht etwa in der Mitte des Ziels, suche die Schaltfläche, um den Pfeil fliegen zu lassen. Drei Pfeile habe ich, okay. Das kann ja ewig dauern, oder? Fragst du, hat es Verzögerung, oder? Ja, es hat Verzögerung. Das ist ziemlich viel. Okay, das kann ja wirklich ewig dauern. Hey, hey. Und jetzt. Oh, perfekt. Und, na, jetzt ist... Okay, nicht so schlimm. Und zum nächsten. Warte, wir sind im Grüntal. Lol. Okay, wo ist das? Da. Eigentlich ist es noch cool. Es ist einfach ein bisschen langweilig. Weil du musst einfach warten und drücken. Mehr musst du dann nicht machen. Zack. Ah, schön. Und jetzt? Zählt das noch zu der Mitte oder? Wahrscheinlich nicht, oder? Ich schaff's. Ich schiesse jetzt einfach. So. Geht's nochmal eins? Ja. Ich glaub, das ist das letzte, oder? Ach, jetzt bin ich jetzt fast zu früh gewesen. Kann der auch mal in die Mitte gehen, oder habe ich einfach nur Pech? Es dauert ja echt mega lang. Sag mal, kann man das irgendwie beeinflussen, oder? Das ist ja schlimm. So, jetzt geht in die Mitte. Mehr oder weniger. Ja, super. Okay, jetzt ist er im inneren Chaos gewesen. Das ist gut. Ja, genau so. Gut. Und jetzt geht's zurück. Samtwertung Gold Zielübung. Ah, abgeschlossen, okay. Okay, aber bringt das denn etwas? Es gibt Chilling, okay. Wird wirklich lohnen, tut sich das jetzt meiner Meinung nach nicht. Okay, dann gehen wir mal... Oh, der Criollo ist toll. Oh. Okay, der ist echt schön. Aber der... Oh, Zöpfle sind schön. Haben wir Zöpfle? Okay, wie nenne ich dich? Shark Victory. Nein. Mal schauen, was ich auf der Namensliste habe. Weißt du was? Ich schaue schnell den anderen Criollo an. Oh mein Gott, ist der cute! Ja, die sind ja richtig schön. Obwohl, da weiß ich nicht, ob ich doch eher... Nein, bei dem lande ich Standard Main. Squire Boy. Oh mein Gott, ja, ich habe einen. Der Marsu. Der Marsupilami. Passt zwar nicht so, aber der Name an sich passt. Du bist ein erwachsener Hengst. Der Marsu. Oh mein Gott, wie cute. Der ist ja so schön. Oh je. Jetzt reiten. Ah, der gefällt mir. Ach je. Oh Gott, wie cute. Gut, dann der da. Oh, der ist ja toll. Nein, da müsst ihr ihn oft nicht mehr haben. Das wäre halt auch irgendwie schön. Zöpfli oder normal? Nein, ich glaube, ich mache normal. Okay, wie nenne ich dich? West Express. Weißt du was, machen wir Dahlia. Einfach nur Dahlia. Oh, das ist cute, aber du bist eine junge Stute, Dahlia. Oh, wie cute. Und du bist gekauft. Willkommen, Dahlia. Hello. Salü. Dich schicken wir jetzt aber in den Stall. Gut, dann die beiden Shire. Oh, der ist toll. Oh, mit der Stimme ist er ja cute. Zöpfli. Nein. Die finde ich halt nur lustig. Die. Was gibt's so noch? Mein Bart. Ich finde, der Bart ist noch cool. Nein, es geht einmal richtig komisch aus. Nein, bei dem sieht es toll aus. Full Body. Nein. Du bist der Daffodil. Daffodil. Einfach nur Daffodil. Erwachsene. Wallach. Daffodil. Und du bist gekauft. Hoi Daffodil, willkommen in meinem Stall. Oh, wie cute. So, dich schicken wir auch in den Stall. Dann bei dem habe ich mir überlegt, es gibt jetzt Oh, das ist cool. Ich glaube, ich nehme das. Nein, irgendwie sieht das komisch aus. Oh mein Gott, Zöpfel sind nicht mal cute. No, die Stimme ist ja toll. Nein, der normal sieht am besten aus. Du bist der Foxglove. Was gibt's jetzt da? Einfach nur Foxglove. Stute oder Hengst? Foxglove oder Dev? Nein, du bist eine Stute. Gut, und du bist auch gekauft. Yay! Hello Foxglove. Hoi. Oh, süß. Dich schicken wir einmal in den Stall. Okay, dann wär's es eigentlich. Okay, dann tue ich mich dann mal verabschieden. Ich hoffe, es hat euch gefallen, ich habe ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.